So, jetzt fange ich an zu lesen. Abgrundtiefsinnig. Im Raum der seltsamen Bücher, auf der Rückseite der Wahrheit. Blasphemie, handdurchblättert 1000 Mohammed-Karikaturen. Nietzsche-Update, Gott untot, Zombie-Religionen. Stirnrunzeln, halbes Aha-Erlebnis. Esoterik, die geheime Bedeutung von Telefonnummern. Ratgeber, warum Psychopathen die besseren Lebenspartner sind. Lebenskunst, Krankheiten nicht nur vortäuschen. Rhetorik, besser lügen als Donald Trump und es selber dann auch noch glauben. Die neue Form des Verzichtes, hochmodern, Geld verbrennen statt ausgeben. Motivationstraining, in nur 3 Tagen ein Superheld werden. Drogenberatung, was dröhnt am besten, berauscht für immer. Philosophie, das wirkliche Sein, es existiert gar nichts. Agonie der Zeit. Alte Ideen verrotten wie Herbstlaub. Die Geschichte eine Müllkippe. Man muss wissen, man kann nicht glauben. Das Licht zu grell. Gedanken, die der Seele Schmerzen zufügen. Alle Sterne sind gezählt, durchnummeriert. Das Wasser des Lebens giftig geworden. Ein bitterer Kelch. Sämtliche Worte gesagt, jeder Plan wieder verworfen. Alternativlos schrumpfen die Möglichkeiten, nachhaltig zunichte gemacht. Doch neue Blumen blühen in Neonfarben und alle müssen tanzen, sich um sich selber drehen. Der Wahnsinn an der Macht könnte Feuer aus dem Himmel fallen lassen, danach totale Kälte, und dass Zeit verginge, wäre absolut gleichgültig. Diesen Text hier habe ich jetzt heute Vormittag geschrieben. Ein Manifest. Frage nicht nach dem Sinn, denn es gibt keinen, nirgends. Es gibt schon viel zu viele Antworten. Eine davon heißt Krieg. Kunst könnte Leben bedeuten. Nur ein Traum in einem Traum. Wir sind wie Kinder, unser Dasein als Spiel. Wir warten nicht. Die Zukunft kommt ganz von alleine. Der Wahnsinn ist unsere Methode. Verrücktheit ist unsere Strategie. Niemand ist normal, niemand tickt richtig. Aber wir sind uns dessen bewusst. Wir lesen Bücher, in denen nichts geschrieben steht. Und jenseits von Gut und Böse wartet eine Menge Spaß. Um zu atmen, braucht man keinen freien Willen. Propheten reden wirres Zeug, drohen mit der Hölle. Die Götter lachen laut darüber, laut und schallend. Das ist ihre Lieblingsbeschäftigung. Kommt zu uns, tanzt mit uns, einen wilden Reigen. Lasst uns feiern, bis die Sterne vom Himmel fallen. Danke.